Ich liebe dich immer noch. Ich kann dir nicht sagen, wie oft ich mich gefragt habe, wann ich das wieder von dir hören würde. Immer in der Hoffnung, dass beim nächsten Telefon klingeln du dran wärst und diese Worte sagen würdest. Jake, ich... Ich will mit dem Jungen zusammen sein, der mir das gesagt hat. Bin mitten in der Nacht, aufgewacht. Hab an dich gedacht, was sie wohl gerade macht. Ich weiß es nicht, hätte dich so gerne hier bei mir. Ich bin ein Kev oder dich, bis ich die Rolle sage, wenn ich diese Rolle schätze, das schon mal "'Distiche'-Distai alsesting'-Distai'-Distai als Serveiniere.